So, ich freue mich, mit euch heute weiterzugehen in diesem Bibelkurs, das Hohelied, das Lied der Lieder. Das Lied von dem Bräutigam und das Lied von seiner Braut, das höchste Lied in Gottes Herz. Das Lied fängt nicht an in unser Herz, das ist das Lied der Bräutigam und das erwacht in uns das Lied seiner Braut. Und wir sind immer noch auf dieses Thema, der König hat mich in seine Gemächern hineingeführt. Der König, und sie hat eine Offenbarung von der Autorität, von der Königsherrschaft, von der Regentschaft Jesus Christus. Und wir gehen weiter auf dieses Thema, weil ich möchte sagen, das ist so eine wichtige Offenbarung, wenn wir in die Brautbeziehung mitherrschen, mitregenten mit Jesus Christus, aber er ist unser Herr und wir beten ihn an und er erhebt uns dann in seine Herrschaft, aber diese Königsherrschaft muss wirklich durchkommen in unser Leben. Und ich möchte ein bisschen zeigen, was das Grundproblem der Sünde ist. Manchmal wir hören das Wort Sünde und wissen nicht wie verheerend, wie die Sünde eine totale Rebellion gegen Gott ist. Und so diese Königsherrschaft trifft das Wurzelproblem in uns, wenn wir zu seiner Knie unser Wille beugen und ihm nachfolgen. Okay, so die Sünde ist eine dreifache Zielverfehlung. Erstmal, und das ist in dem Garten Eden, wo der Teufel verkleidet wie eine Schlange, und eine Schlange war damals nicht hässlich und verflucht wie heute. Der Teufel kommt immer verkleidet, lass uns denken, als etwas Glitzerndes und Schönes. Und er hat drei Samen der Selbst und Sünde wirklich gesät in der menschlichen Natur. Erstmal Misstrauen gegen Gottes Charakter. Er hat gesagt, Gott ist nicht wirklich gut, Eva, weil er gibt dir nicht alles, was du willst. Und du darfst von nichts hier essen. Er hat Zweifel an die Güte Gottes. Er hat wirklich ein Misstrauen, ein Wurzel des Misstrauens, dass Gott enthaltet etwas von uns, das wir brauchen und das gut ist. Und er hat wirklich einen Samen in uns gelegt. Gott ist nicht wirklich gut. Das ist in unserer sündigen, gefallenen Natur. Noch ein Punkt für dieses Grundproblem der Sünde. Er hat eine völlige Rebellion gegen Gottes Autorität und Gottes Wille freigesetzt. Er hat die Lüge gesagt, Gott weiß, du wirst wie Gott werden. Du wirst wie Gott sein. Du sollst wie Gott werden. Er hat wirklich gesagt, warum gehorchst du Gott? Er möchte dich unter seinen Daumen halten. Du sollst Unabhängigkeit erklären. Du sollst für dein eigenes Leben ausschauen. Du sollst dich selbst verwirklichen. Du sollst wirklich den Krieg erklären und nicht länger Gottes Autorität gehorchen. Und das dritte Grundproblem der Sünde ist Ungehorsam gegenüber Gottes Wort. Er hat angefangen, dieses ganze Thema mit den Zweifeln, hat Gott gesagt. Er hat wirklich das Wort Gottes mit Zweifel und Unglaube und am Schluss, er hat sogar gesagt, Gott lügt, du wirst nicht sterben. Er möchte etwas von dir fernhalten. Und diese Rebellion, diese Anerkennung, das Sache ist, als wir in diese Ungehorsam für uns selbst wählen, was gut und böse, dass wir Gott werden ohne Gott, es war ein völliger, ich setze mich oder ich
nahm den Thron und ich werf Gott von dem Thron. Und diese Lüge ist verbreitet heutzutage, besonders natürlich in die westlichen Welt. Und das heißt heute der Humanismus. Und das ist die Ideologie der westlichen Welt. Das ist die Philosophie, Humanismus, Materialismus. Und es ist eine völlige Rebellion von Gottes Autorität. Eigentlich der Mensch ist das Zentrum aller Dinge. Der Mensch ist Gott. Und die Endzeit, diese 666, für mich, das bedeutet, 6 ist die Zahl von Menschen. Der Mensch ist geschaffen am 6. Tag. 3 ist eine Zahl von Gott. 666, 3 mal 6, der Mensch ist Gott. Der Mensch regiert. Das ist Humanismus. Wir brauchen Gott nicht in unserer Welt. Es gibt keinen Gott. Wir werfen seine Worte von uns. Wir entscheiden, ob das gut für uns fühlt oder schlecht für uns fühlt. Wenn das gut fühlt, dann mache ich das. Ich kann alles definieren. Alles ist relativ. Das ist das Frucht von dieser Samen, die dem Teufel gesät hat in dem Garten Eden. Und das spitzt heutzutage wie nie zuvor. Und eigentlich, das noch ein Name für der antichristliche Mensch oder System ist Gesetzlosigkeit. Völliger Chaos. Völlige Selbstregierung. Und wir haben alle diese Probleme in unserer alten Natur und das heißt Egoismus. Und das bedeutet, ich und nicht Christus sitzt auf dem Thron in mein Leben. Deswegen, vielleicht können wir besser sehen, warum diese Niederbeugen und diese Entscheidung, diese Meilenstein, du bist mein Herr, du bist mein König. Dein Königreich soll ausbreiten in meine Gedanken, in meine Gefühle, in meine Beziehungen. Ich will wirklich, dass du mich formst, wie es dir gefällt, weil das ist gut. Das ist meine Bestimmung. Das ist Herrlichkeit. Das ist wirklich, was wir brauchen. Ich möchte noch ein paar Dinge jetzt erwähnen, was dieses Selbst, wenn Selbst auf dem Thron ist. Hey, dein größter Feind ist wirklich, wenn dein Selbst diese Herrschaft nimmt und nicht Christus. Weil Christus ist das Reich der Liebe in uns, die Frucht der Liebe. Aber das Selbstleben ist ein Leben, ich will überleben, ich kontrolliere, ich herrsche, ich bestimme. Und hier sind nur ein paar Eigenschaften von diesem Selbstleben. Selbstwille, selbstsüchtig, denke nur, was das Beste ist für mich. Sogar Selbstherabsetzung, eine falsche Demut. Aber trotzdem, wir kreisen immer um uns selbst. Selbstverwöhnung. Ja, ich muss mich so, alles was ich brauche und das. Etwas davon ist super und gesund. Aber wenn das wirklich uns gefangen nimmt und wir kreisen und leben für uns selbst, durch unsere eigene Kraft, damit wir Anerkennung und damit wir Ruhm und damit wir selbst verherrlicht werden, das ist die falsche Richtung von Christus. Und deswegen, hoffentlich seid ihr alle da, der Ruf zu wahren Jüngerschaft. Jesus trifft genau der Kern der Probleme, wenn er sagt in Lukas 9,23, wenn jemand, das ist persönlich, das kann ich nur für mich machen und für keinen anderen, wenn jemand mir nachkommen will, du bist frei zu entscheiden, er verleugne sich selbst. Jesus hat nicht gesagt eine Sünde, weil eigentlich das ist normal für einen Christ. Und so verleugne sich selbst. Das bedeutet, du stehst auf von dem Thron und du lässt Jesus König deines Lebens. Und du gibst die Zügel zu ihm, verleugne dich selbst. Das bedeutet wirklich, er ist im Zentrum.
Er ist der Mittelpunkt. Er regiert in uns. Und das ist das Königreich Gottes. Das ist Gerechtigkeit, Friede und Freude. Nehme sein Kreuz auf sich bedeutet, ich bin bereit, zu mir selbst zu sterben und den Willen Gottes zu tun und ich folge in deine Fußstapfen. Noch ein Schlüsselvers in der Bibel, was ich liebe und brauche jeden Tag, ist Galater 2,20. Ich bin mit Christus gekreuzigt. Ich, dieses Zentrum, diese gefallene Selbstnatur, es kann nicht repariert werden. Es kann nicht verbessert werden. Wir können es selber nicht verändern. Es muss gekreuzigt. Und als Jesus starb, nahm er nicht nur die Sünde, die du getan hast, aber er nahm diese völlige, unabhängige, rebellische Selbstleben und wir starben mit ihm. Er starb für uns und wir starben alle in ihm. Und ich sage das jeden Tag, ich bin mit Christus gekreuzigt. Nicht mehr lebe ich. Nicht mehr herrscht keine Chance. Nicht mehr kontrolliere ich. Ich habe nicht mehr die Zügel in meiner Hand. Ich lenke nicht den Steuerrad. Sondern Christus lebt in mir. Ich gebe dir. Du lebst. Du kommst hervor. Du kannst herauskommen. Du kannst durch mein Leben sichtbar. Was dir gefällt, das ist eine völlige Revolutionär. Hey, dies ist die größte Revolution, die es gibt. Von selbst zu Christus auf den Thron. Die Königsherrschaft Jesus ist so wichtig. Heute Morgen hatte ich diese Gedanken. Wenn ein Land oder eine Weltmacht, zum Beispiel Rom oder irgendeine Weltmacht, wirklich ging von einer Weltmacht und wurde völlig dann runtergegangen. Es war meistens nicht von außen, es war meistens ruiniert von innen. Von innen, die Materialismus und die ganzen Sachen haben das Land verdorben. Und auch bei uns. Das Reich Gottes muss in die Welt kommen. Das Reich Gottes muss in die Gesellschaft kommen. Aber erst in uns, dann durch uns. Und so, nicht mehr lebe ich, sondern Christus lebt in mir. Christus erfüllt mein Leben. Und was ich jetzt im Fleisch lebe, weil ich lebe immer noch, lebe ich im Glauben an den Sohn Gottes. Sein Glaube, sein Leben. Und das ist das Herrliche über das christliche Leben. Es ist sein Leben in uns. Wir machen Raum für Christus. Und das ist die glücklichste Leben auf Erden. Und noch eine gewaltige Vers finden wir in 2. Korinther 5, Vers 15. Eine starb für uns alle. Damit sind wir alle gestorben, mitgestorben. Dein alter Mensch ist mitgestorben, damit die leben in Christus, die das Leben Gottes erfangen, nicht sich selbst leben, sondern leben für ihn, der gekreuzigt und auferstanden ist für uns. Wir leben nicht mehr uns selbst, wir leben ihn ausgerichtet, ihn orientiert. Ihn für seine Ehre. Alles, was ich tue, ich will auch mein Bestes tun, aber für seine Ehre und durch seine Kraft und durch seinen Heiligen Geist. Das ist wirklich eine gewaltige Sache. Jetzt will ich noch ein Vers lesen, Johannes 14, 21. Gehorsam zu diesem König ist der Gradmesser unserer Liebe zu Jesus. Diese Liebesbeziehung ist nicht nur ein sentimentale, kuschelige Brautleben. Es ist wirklich auch eine radikale Gehorsam zu seiner Königsherrschaft. Und hier ist ein Vers. Wer meine Gebote hat und sie hält oder praktiziert, der ist es, der mich liebt. Wer aber mich liebt, wird von meinem Vater geliebt werden und ich werde ihn lieben und mich selbst ihm offenbaren.
Wenn wir uns Jesus lieben und wirklich ausstrecken, ihn zu gehorchen, gehorsam zu sein, auch ein ziemlich altmodisches Wort, aber immer noch in der Bibel, dann hat es Raum für die Liebe des Vaters, die Liebe Jesus. Jesus liebt uns, er macht sein Zuhause uns ins, er kommt rein mit seinem Königreich der Liebe und er offenbart sich, er wird real, sichtbar, manifestiert. Da hast du Christus gewonnen, da hast du diese gewaltige Jesus selbst für dich und in dir auf dem Thron. Es ist eine gewaltige Sache. So noch einmal, jetzt schließen wir diesen Punkt der König. Die Herrschaft Jesus macht gesund, glücklich und wirklich frei. Ich möchte auch sagen, wo Jesus Christus, wo nicht die Herrschaft Jesus in dein Leben ist, das ist ein Spielwiese für den Teufel. Weil dann öffnest du Türen, du kannst abgelenkt, du kannst in falsche Richtungen gehen. Die Herrschaft Jesus ist auch ein gewaltiger Schutz in unserem Leben. Und jetzt möchte ich schließen mit noch ein Gedicht. Und dieses Gedicht ist von Basilea Schlink, die Marienschwestern in Darmstadt in Deutschland geschrieben hat. Ich habe sehr viel von dieser Frau gelesen, als ich noch in Amerika lebte. Und das ist ein Schatz, die uns in Deutschland gehört. Und das kommt von ihr Buch Alles vereinen. Und sie schreibt, dass es ist wirklich erstaunlich, dass Jesus, der die ganze Himmel preist und lobt und liebt und verehrt, kommt auf der Erde als ein Bettler der Liebe und er möchte mit uns dieses Liebesbeziehung haben. O heiliger Gottes Liebe, du kamst aus Vaters Schoß, als Bettler auf die Erde, o unbegreiflich los. Du bettelst um die Liebe, all deine Menschenkind, du klopfst an viele Herzen, ob sich dort Liebe findet. Meist gehst du traurig weiter, dein Lieben Jesus Christ findet doch keine Antwort, der Mensch es nicht ermisst. Die Engel mit dir trauern um diesen Martergang, du Bettler um die Liebe, wer hört der Liebe Klang? Du siehst von Seele zu Seele, du klopfst an jeder Tür, willst dich mit uns vermählen in großer Liebesbegehr. Du bietest deine Liebe als Bräutigam der Braut, doch keiner will die Liebe, nach Menschenlieb man schaut. O du, mein armer Wanderer, mein Heiland Jesus Christ, der du ein Herr und König des ganzen Himmels bist, du bietest an den Deinen nicht nur die Königsmacht, sondern dein Herz der Liebe, ob man auch das veracht. So nimm uns hin zum Lieben, mein liebster Bräutigam du, dass du in unsere Herzen nun endlich fändest Ruhe. Mach unser Herz zu Kammer, da wir mit dir allein und Liebesflammen schlagen. Wir sind in Liebe eins.